Als dein Geist dich erweckte, wurde dein Licht zu unserem Leuchtfeuer. Du hast die Stadt gegen die Mächte der Dunkelheit verteidigt. Atheon, Krota, Oryx, Axis. Und wirst du gerufen, wirst du es wieder tun. Die Kinder der Stadt erzählen sich von dir und wollen Hüter sein. Sie werden mutiger und stärker mit jedem Wort. Sie haben keine Angst mehr. Du hast ihnen und mir gezeigt, was Hoffnung ist. Mit dir beginnt ein neues Zeitalter. Das Zeitalter des Triumphs, der Erinnerung. Heute, morgen und immer kämpfst du für uns. Du kämpfst für den Reisenden und für die Flüchtlinge tausender Nationen, die nach Zuflucht suchten. Wir danken dir, Hüter. Und werden es nie vergessen. Untertitelung des Zuflucht. Vielen Dank.